Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Episode Endlos Normal. Ja, wie gesagt, heute ist Silvester, aber ich habe da kein grosses Special oder so gemacht, sondern heute gibt es einfach eine hundsgewöhnliche Episode Endlos Normal. Und wir machen genau da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Wir kommen zu Level 168 mit 81 Leben. Let's go! The Showdown New. Okay, das sieht nach einer Trap aus da unten. Ich gehe da gescheiter mal nicht runter. Okay, Süßgeschmack von Pilzen, instant installiert. Okay, da haben wir auch eine Trap. Ich traue diesem Level kein bisschen. Da hat es überall Traps. Und Bienis. Traps and Bees. Okay. Kistenzerstörer 500. Lit Boy oder Cat Boy? Ich würde sagen, wir sind Lit Boy. Jetzt ist die Frage, was wollen wir? Sehe ich da unten schon das Ziel? Okay. 50s? Okay. Checkpoint und weiter geht's. Wir haben immer noch den Paul. Schleifen wir jetzt einfach bis zum Schluss mit, oder wie sieht das aus? Ah. No, okay. Damage boosted durch. Fick dich. Okay, da haben wir einen Miauser, aber ich glaube nicht, dass wir den müssen besiegen. Okay, durch die Röhre wird es sein. Ah, wir haben schon drei One-Ups gesammelt. Sehr nice. Okay. Cat Boys, weitere brauchen wir nicht. Wir haben so viele Skills, dass wir nicht noch einen weiteren Catboy brauchen. Okay. Oh, gotta catch them all, Leute. One-Ups. Okay, das ist ein Secret hier, aber I don't get it. Ah, I get it. Durch die Röhre und jetzt kommen wir ins Ziel, oder? Yes! Und nehmen wir gleich Top. Einfach nur so, wo wir es können. Das Level war eigentlich nicht schlecht gewesen, aber für ein Herz längt es nicht ganz. Ich würde sagen, mäßig. Okay, ihr wisst, was jetzt kommt. Level 169. Nice. Oh, 99. Besiege mindestens eine Kriechpiranha. Okay. Ein Kriechpiranha. Oder eine Kriechpiranha. Eine Kriechpiranha-Pflanze, aber ein Kriechpiranha wahrscheinlich. Oh, come on! Be gone! Ah, no, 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 no! No! Come on! Bös. Okay, aber jetzt kann ich mich reinsnitchen. Und sogar noch zu One-Up bekommen. Ah. Na, mäßig. Goombas Day at Work. Okay, wir sind wahrscheinlich der Goomba selber. Ist das einfach hier ein Reset Door oder? Ja. Ah, jetzt gehen wir oben. Geht nicht. In dem Fall ist Seite in die Röhre rein. Alright, da greift uns eigentlich nichts an, solange wir die Maske haben. Das ist relativ safe. Und wenn es das schon war... Nope. Ein bisschen One-One-Stuff hier. Der Süßgeschmack von Pilzen, den sollte man gleich nehmen können. Right. Okay. Wir brauchen irgendwo einen Schlüssel. Aber ich habe keinen Plan, wo. Wahrscheinlich hat die der Boy, der da die Flammenkugel schiesst. Oder einer von diesen Goombas. Nope. Das ist der Boy mit der Flammenkugel. Aber wo ist der her? Okay. Boy! So, gern. Ist ja wohl Zeit geworden. Mal schnell schauen. Nope. Nichts. Durch die Türe. Ins Ziel. Was für eine Combo. Was steht da? Mod Motion. Motion oder so. Das nicht genau können lesen. Wir sind lieb und geben ein Herzli. Ja. Another Sky. Okay. Checkpoint. Oh, wahrscheinlich müssen wir sterben, für dass wir dort nachher zum Checkpoint kommen, I guess. Respektive zum Flyboy dort. Ich verstehe das nicht ganz. Okay, wir nehmen Lit Boy. Okay. Oh Gott. Oh. Wenn schießt es? Okay. Cooles Level. Oh Gott. Zehner gotta catch 'em all. Always. No! Recht kreatives Level, aber ich glaube, man könnte eigentlich das ganze Käse, indem man einfach da oben drauf würde gehen, auf die Kanone. Was nicht ganz einfach ist. Wow. Oh, come on. Let's go! Oh, okay. Jetzt wird's scary. Scary shit! Scary shit! Ah! No! Okay, schnell, schnell, schnell. Leute, I gotta catch 'em all, aber ich komme nicht mehr zurück. No! Und hier, oh, damn it. Was hat sie nicht irgendwie ein Secret oder so, ein Stern? Sieht nicht danach aus, vielleicht hier oben links? No, 50er werden die nie bekommen. Es tut mir leid. Okay, aber den Postbuffer, den bekommen wir jetzt noch. Yeah! Easy one! Du bist ein cooles Level gewesen. Du bekommst ein Herzli. 50. Aus Japan. Speedrun, okay, let's go. Damn it. Okay. Den muss ich anlegen. Das ist hilfreich zu wissen. Ah, oh, come on! Schlechte Indicators, aber ich kann die Augen ein bisschen besser aufbehalten, dann würde es vielleicht auch klappen. Ich gar nicht, ob wir überhaupt oben durch müssen. Oh, come on. Okay. Durch die Röhre. Let's go. Längt's noch? Ich glaube nicht, dass der Timer ultra tight ist, wo es ein normal Level ist. Let's go. Ist das schon gewesen? Das ist schon gewesen. Ja, die Levels hier sind kurz auf normal und also es gibt natürlich auch längere Levels. Ich bin eigentlich noch froh, dass es nicht allzu lange Levels sind. Von Schwierigkeit dürften sie ein bisschen schwieriger sein. Aber nicht gerade schwierig, wo schwierig ist, dann schon ein bisschen zu schwierig. Ja, sure. Wir sind doch nett. Du bekommst das Herz von uns. Irgendeine Thematik aus Japan. Schon wieder ein Speedrun. Okay. Alright. One-Ups! Hätte ich einfach oben durch können. Nope. Und that's it. Nein, that's noch nicht it. Ich meine, das ist schon das Ziel. Oh, Mashing Action! Und that's it. No, es gibt noch One-Ups. Richtig unnötig. Okay. Der Timer ist sehr lieb eingestellt gewesen. Wir hatten noch 71 Sekunden Zeit gehabt. Trotzdem, du bekommst ein Herzchen von uns. Okay, schon gleich kommen wir auf die nächste Seite. Wir haben 173 Level abgeschlossen, sind auf der Weltrangliste auf Platz 18.306. Wir haben 90 Leben und kommen jetzt zu Level 174. Coiny Vines Grove. Okay, das sieht hübsch aus. Das sieht hübsch aus. Ah, okay, Münzen muss ich ja gar nicht sammeln unbedingt. Aber nehmen wir gleich ein paar. Süßgeschmack von Pilzen nehmen wir sehr gerne mit. Let's go. Sieht hübsch aus, aber... Oh, Jesus! Mit dem Gift habe ich nicht gerechnet. Okay, jetzt wissen wir's. Durch die Röhre und jetzt nicht direkt zum 10 Uhr, einfach wegen dem Gift. Bin ich hier oben safe? Ich bin auch da unten safe. Zehner, gotta catch 'em all. Let's go! Dort hinten sollte ich eigentlich safe sein. Yep, safe bin ich safe. Okay. Da ist noch Piranha-Pflanze drin, in diesem violetten Saftgift-Zeugs. Oh Gott! Damn! Damn! Okay, ein bisschen mehr fokussieren. Dann kommt es gut, weil das Level ist eigentlich nicht allzu schwierig. Einfach nicht in violetten Saft runter. Zehner, gotta catch 'em all. Damn it. Und was haben wir hier? Der süße Geschmack von Pilzen. Jetzt bin ich schon richtig fast mit Speed Strats durchgerusht durch das Level. Zehner, gotta catch 'em all! Always! Okay, safe. Checkpoint, sehr nice. Okay, was haben wir hier? Custom Autoscroller. Das gefällt mir. Über oder runter? Zehner gotta catch 'em all, logischerweise. Logisch über. Okay. Und oben hat es wieder einen Zehner. Und der Süßgeschmack von Pilzen. So. Jetzt müssen wir da schauen, dass wir nicht zu weit hinten sind. Plopp. Der Koopa geht von einer Pflanze gefressen worden. Close one. Zehner, gotta catch 'em all. No! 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 Oh Gott, okay. That was scary. Kamera, kannst du bitte ein bisschen runtergehen? Dankeschön, dass ich auch sehe, was da unten ist. Merci vielmals. Oh, okay. Speed up, hä? Heftig. Oh, Jesus! Oh mein Gott! Recht stressig hier, aber cooles Level. Ah, no! Okay, wir haben ja schon drei Leben. Das war ein super cooles Level gewesen. Leider der 50er nicht mehr catchen. Damn it. Ein riesengroßes Herz für dich. Zayas Papa World. Oh, okay. Nicht ganz einfach. Damn it. Okay, komm, das ist wie beim Golf spielen. Einfach mit Gefühl. So schön. Alright. Oh, Jesus, okay. Und jetzt? Okay, das ist es schon gewesen. Schade, ich hätte noch ein bisschen gern mehr gesehen in diesem Stil. Aber nehmen wir natürlich. Und trotzdem, ich gebe dir ein Herzli, wo du bist ein cooles, kurz und knackiges Level gewesen. Mario's Railroad Ride. Rrr, rrr, rrr. Okay. Dort durch. Was hast du uns? Der Süßgeschmack von Pilzen. Sehr schön. Ah, das ist ein Zug. Das ist ein Zug hier, Leute, wo wir drauf sind. Hübsch gemacht. Hübsch gemacht. Huh. Okay. Nimm das. What a snipe. Okay, Zehner gotta catch 'em all. Upp. Okay, so kann man es natürlich auch machen. Huh, das langt. Der Greed ist gross. Aber hat gelangt. Kann ich da rein? Nope. Okay, dort oben hat es irgendein Secret. Ja, es ist ein One-Up. Oh Gott, no, mein Boot! Boot geholt, Boot nicht geholt. Ich würde sagen, Boot nicht geholt. Okay. Irgendein Bossfight, wo ich keine Ahnung habe, wie das soll gehen. Ah, es ist echt Survival, I see. Ich muss dort nur am Leben bleiben. Süßgeschmack von Pilzen montieren und ab zum Boss. Hat er hier überhaupt etwas? Also Bowser Jr. ist eh nicht wirklich ein schwieriger Boss. Seit wann stampft er auch so am Boden? Das ist mir irgendwie neu. Ah, okay. Es besiegt ihn gar nicht, sondern dort drin war echt der Schlüssel gewesen. Und that's it. Nur noch für das letzte One-Up. Ja, der Postbuffer. Sehr nice. Vielleicht schaffen wir es in dieser Episode sogar auf 99 Leben zu kommen. Wer weiß. Cooles Level. Ja, hübscher Zoo gewesen. So, nächste Seite bitte. Wir sind auf der Weltrangliste auf Platz 18.105. Wir kommen zu Level 177 mit 93 fantastischen Leben. Let's go! Oshikoro's Edmonton Vacation. Edmonton Vacation? Was? Erreiche das Ziel auf Yoshi. Also wir brauchen irgendwo. Okay. Das war gut gewesen. Aber was habe ich sagen? Wir brauchen irgendwo einen Herr Jost. Irgendwo müssen wir einen Herr Jost finden, bevor wir ins Ziel kommen. Da hat es schon mal One-Ups. Coole Sache. Und tschüss, One-Up. Haben wir verbraten, das eine leider. Aber dafür hat es einen Lit Boy gegeben. Das ist schon cool. Da oben hat es noch Icicle. Oh, come on. Mein Lit Boy. Es sieht nach einem hübschen Level aus, finde ich bis jetzt. Ah, das geht nicht, what? Wäre cool gewesen, wenn das wäre gegangen, aber jetzt haben wir wahrscheinlich schon in Levels gesehen, wie das würde gehen, und das habe ich bis jetzt noch nie gesehen. Von dem her, warum sollte es so einfach gehen? Käse? Käse? Nein, sie haben es oben zugemacht. Gibt leider keinen Käse. Was haben wir da in der blauen Röhre? Ist da vielleicht unser gesuchter Herr Jost drin? Nope, ein kleines Secret. One up! Ah, schade. Aber Lit Boy können wir auch gut brauchen. Da können wir ein paar Mal gehittet werden. Okay, ab der Tür. Der Herr Jost ist noch nie. Jesus. Okay. Nope. Wollte ich auch nicht unbedingt runter dort. Et voilà. Wir brauchen nur noch Herr Jost. Herr Jost. Nope. Immer noch Lit Boy. Kommt noch ein Bossfight? No, doch. Well. Nicht der heftigste Bossfight. Okay, dort oben ist noch ein Bowser. Dann haben wir ein paar Litty Boys. Die nehmen wir jetzt aber noch nicht. Well, ausser. Ah, okay. Müssen wir den Bowser überhaupt kaputt nehmen, ist die Frage. Damn it. Ich weiß es nicht. Tun wir einfach mal kaputt nehmen. Er hat den Schlüssel gehabt. Hat's da oben irgendeine Tür oder ein Herr Jost? Nope, hat's nicht. Wo ist unser Herr Jost? Herr Jost! Seid ihr da oben? Nein. Dort unten ist der Herr Jost. Herr Jost! Uff. Nice. Ah, okay. Das habe ich nicht gewusst, dass man nicht kann. Ist eigentlich logisch, dass die Seite einem kaputt nicht. Herr Jost ist da! Ach, ich glaube es ja nicht. Respawnen wir das Zeug halt noch einmal. Und let's go. Speedster! Dö, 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 dö. Okay, Stern und ein One-Up und ein Herzli. Du bekommst ein Herzli. Das war nämlich ein cooles Level gewesen. Das war wirklich ein nices Level gewesen. Da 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 da! Herz für dich. Cave Desert vs. Snow Cave. Okay, mit Wind. Nicht gern, aber der Levelname klingt eigentlich vielversprechend. Es könnte etwas Cooles sein. Abgesehen vom Wind. Der Wind ist ultra blöd. Well, ich glaube, ich kann da einfach oben durch. Ja. Und durch die blaue Röhre. Und das ist jetzt die Snow Cave. Ja, damn it. Aber halb so schlimm. Lit Boy ist schon wieder gone. So, du kommst mit. Ha. Okay, wie soll ich das? Okay, I see. Ich wollte sagen, wie soll ich das hier schaffen, aber so schwierig ist es gar nicht gewesen. Oh nein, Wind! Nicht gern Wind! Nicht gern Wind! Okay, das ist ein langer Schlangenblockzug Dingenskirchens. Oh, ein Mond. Okay. Oh, gib mir das! Okay. Nicht allzu schwierig. Ich bin da am Durch-Speedrunnen, 50er, gotta catch 'em all, logischerweise. Hat zwar den Speedrun kaputt gemacht von diesem Level, aber egal. Gotta catch 'em all. Und that's it. Ah. Warten wir schnell, bis der Wind aufhört. Ah. Oh, wir bekommen noch Top. Okay, wir sind auf 96 Leben. Wir müssen also mal in nächster Zeit keine grosse Angst haben, dass der Run irgendwie stirbt oder so. Und du bekommst auch ein Herzli. Ja, voll. Es sind wirklich ein paar coole Levels nacheinander jetzt. Geht's weiter mit coolen Levels. Das finden wir raus bei Level 179 mit 96 Leben. Let's go. Welt 3, Level 3. Underground Mines/Ruins. Tönt auch nach einem coolen Level, ehrlich gesagt. Was so einen langen Namen hat, ja. Sure. Warum nicht? Gut mehr als nur ein Power-Up. Können wir noch eine mitnehmen? Nope. Jesus. Okay. Wir müssen uns totstellen, so wie es aussieht. One-Ups! Oh Gott. Gerne noch ein bisschen mehr One-Ups gehabt, ehrlich gesagt. Oh Gott. Schnell, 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 schnell. Zehner gotta catch 'em all. Jetzt aber noch Secret. Ja, Lit Boy haben wir aber schon. Ah ja, schiessen können wir ja auch noch. Okay, jetzt ist die Frage. Herr Jost oder? Ja, wir brauchen schnell den Herr Jost. Wir brauchen nämlich da so ein Flämmchen von Piranha-Pflanzen. Ja, einfach gerade ein bisschen Schiss, dass wir das jetzt kaputt nicht haben. Piranha-Pflanzen, kannst du bitte wieder rauskommen? Mal schauen, ob wir irgendetwas können respawnen können. Die kommt nicht mehr da raus. Hat sie sonst irgendwo Flämmchen gehabt? Der Lit Boy, der schiesst vor und hinten nicht da durch. Damn! Das ist es ein Softlock? Nein, es ist kein Softlock, weil wir können ja easy sterben. Well. Okay. Starten wir das Level neu. So. Oh ja, die One-Ups, die One-Ups. Wunderbar. Wir haben nämlich 98 Leben. Das ist huge. Das ist hure viel. Jawohl. Du schießt nämlich Flämmchen, genau. Das Mal machen wir die nicht kaputt. Et voilà. Ich glaube, wir gehen mit Herr Jost weiter, würde ich mal sagen. Und that's it. Cooles Level, schon wieder eigentlich. Wir sind auf 98 Leben, Leute. Insane! Ah, du bekommst natürlich auch ein Herzchen von uns. Irgendein Rätsel aus Japan. Sammle alle 50er Münzen. Eine. Gotta catch 'em all anyways, von dem her. Okay. Was hat das mit Rätsel zu tun? Oh Gott! Ja, und jetzt wo ist die hure 10er 50er Münze, besser gesagt? Was ist das für eine Crap? Oh, come on! Oh, sieht nicht gut aus für 99 Leben. Es ist fucking Pick a Pipe! Oder? Hä? Okay, interessant. 10er, respektive 50er. Ja. So ein Scheiß. So ein Scheiß. Wir haben trotzdem 99 Leben, Leute. Wir sind maxed. Wir sind maxed. Uns kann nichts mehr. Und du bist ein Scheisslevel gewesen. Du bekommst ein Boo von uns. So, ich würde sagen, eins machen wir noch. Eins machen wir noch. Wir kommen zu Level 181. Wir sind auf der Weltrangliste auf Platz 17.897. Wir haben 99 brillante Leben. Fun Minigames. Da bin ich voll in. Let's go. Okay, süß Geschmack von Pilzen. Jetzt könnte ich wahrscheinlich da einfach durch das ganze Zeugs durchgehen, aber wir wollen ja die Fun Minigames so spielen. Okay, was ist das? Okay, da haben wir eine Coin. Und da haben wir noch ein paar Münzen. Gotta catch them all. Okay, wir brauchen sowieso Red Coins, von dem her wir sowieso dort rein müssen. Und wir sind Link Boy. Oder Zelda's Boy. Und let's go! Okay. Jetzt noch ein paar Münzen, die nehmen wir doch auch noch mit. Einfach nur so, dass wir das Level schön aufräumen. Jetzt hier wird er auch, dass wir das Power-Up verlieren. Machen wir das mal. Okay, wir sind Game Boy. Leider nicht die coole Musik. Let's go. Wobei, der Track ist schon recht nice, der jetzt hier läuft. Blub. Blub, blub. Blub. Blub, blub. Aber warum hat es die anderen Münzen nicht genommen? Haha. Haha. Jetzt eigentlich auch einsammeln. Okay, was jetzt? Ready? Ready, okay. Ready für was? Golden Shower! Woo! Holen wir uns da möglichst fast 99. Ja, ich glaube 91. So können wir es stehen. Sehr, sehr nice, Leute. Wir haben es geschafft, auf 99 fucking Leben raufzukommen. Sehr nice. Und du bekommst schon noch ein Herzchen von uns. Herrlich. 181 Level abgeschlossen. Wir sind auf der Weltrangliste auf Platz 17.839 und wir haben wunderbare, sagenhafte, brillante 99 Leben, Leute. Sieht also sehr, sehr nice aus. So, und ausnahmsweise geht's jetzt erst in 3 Tagen weiter, nämlich am 3. Januar, und wir starten ins neue Jahr mit einer Episode Endlos schwierig und es würde mich mega freuen, wenn ihr dann auch dabei seid. Ja, dann bleibt mir nichts anderes übrig, als euch einen ganz guten Rutsch ins neue Jahr zu wünschen, und dann würde ich mich in dem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!